Frau Müller mit ihrem Mariachen. Guten Tag. Bitte, nehmen Sie doch Platz. Komm dir her, Mariaje. Brust dich nicht zu schamen. So Leute wie mir können sich überall losgesehen. Siehst du, dort sitzt schon die, wo mir jetzt wohnt gerade lieb. Geh mir her, Mariaje. Guten Tag, Frau von Habel. Oh, da waren sie gucken und horchen. Mi Mariaje ist nämlich gar ein Gescheites. Ach, und so Sprüche habe ich gelernt. Da steht alles drin, was man sich nur so kann gewünscht. So, Maria, jetzt fang an und glotz nicht so dumm für dich hin, guck dir an und mach ein Knicks. Mutter, ich weiß nicht, bis anfängt. Maria, guck her und mach den Knicks und fang an. Als ich heut vom Schlaf erwachte, hörte ich ein Glöcklein klingen. Als heut früh ein Schaf erwachte, hörte es ein Böcklein springen. Dumm denk, so heißt das doch nicht. Als ich heut vom Schlaf erwachte. Als ich heut vom Schlaf erwachte, hörte ich ein Böcklein singen. Oh, ist das ein Grütz mit einem dummen Denk. Es bringt heute nichts in sin Kopf nie. Schon 4 Wochen hun ich mich geblocht, dass es euch ein schön sprüchig hun gesöll. Und jetzt macht's mir die Schano Kohns nit. Mutter, es ist ja gar nicht wahr. Wie wir heute morgen hergegangen sind, da hast du gesagt, die hat heute Geburtstag. Und da musste der als Schachtel ein Sprüche sein. Und da hast du mir das einmal für gesehen. Oh, was hol ich hier los mit dem dummen Mariaje? Da hol ich doch von der olle Schachtel geschwatzt, wo ich he in der Dösche hun. Und da mein das Schlad denk, ich hat von ene geschwatzt, wo ich doch so Hochachtung für euch hun. Ja, ja, Mutter, so hast du gesehen und die hast du gemeint. Halt's wohl! Ich nahm mich überhaupt nicht mehr mit. Ach, Frau von Habel, ihr wisst doch, wie ich euch gern hun und wie ich euch so schön wollt gratulieren. Und jetzt hört das dumm Denk so etwas von euch. Ihr wisst doch, dass mir's nett könne gemacht, wie mir gern möchte. Ewe ich hun gesagt, dare Frau von Habel muss ich eine Wurst mitbringen. Und da ist die Wurst. Lieber als ich selber nicht, als dass ich euch nicht reiches mitbringen tät. Mutter, das ist die Wurst von deinem verreckten Säue. Ja, ja, das ist es. Du hast gesagt, die weiß nicht, wo die Kunzige ist. Oh, was bin ich für eine Geschlöfrau. Weiß der Himmel, was das dumm kennt, wie es gehört hat. Mei verrecke überhaupt kein Säue. Das kommt bei mir überhaupt nicht für. Ich bin doch eine saubere Frau. Und die schöne Wurst, die habe ich extra aufgehoben zu eurem Geburtstag. Dass du mir aber ja jetzt das Müll hältst, Maria. Und he, hon ich noch keine Rahm. Wir hon so gut fettmellig. Und da hon ich zu mir morgen gesagt, da, Frau von Habel, bring ich keine Rahm mit. Lieber tränk ich den Kaffee schwarz, als dass ich euch nichts Reichtes mitbringen tät. So hon ich zu mir morgen gesagt. Und da ist der Rahm. Das ist ja gar nicht wahr. Weil in deinem Raum ein Mustersof ist, hast du gesagt. Da nahm ich da alle mit, die können Getränk. Bei der sprengen sowieso die Müsse auf den Tisch. Oh, was macht mir der Fratzführer schon? Es ist alles gar nicht wahr, was mir heutzutage mit deinen Kennführer lost hat und was die genügen können. Ich möchte bloß gewiss, wo sie das her hat. Ach, liebe Frau von Habel, Namens es dann kennt, nicht für übel. Es ist halt aus der Ort geschlöht. Ich habe euch auch noch einen schönen Blumenstrauß mitgebracht. Da habe ich Nächte extra im Blumenladen gekauft. Und dann werden sie bestimmt ihren Spaß haben. Mutter, du hast doch gesagt, Maria, erzähl ja nicht dem Lehrer in der Schule, dass ich gestern Abend in Zimbabwe die Blumen geklaut habe, sonst heute der ran sofort. Jetzt schickt mir's aber, du Fürlui-Denk.
Beim Heikommen geht's dran mit dem Stacke. Ich muss jetzt fort. Ich komm mich nicht mehr losgesehen. Mit so einem bösen Kind. Ach, und ich wollte so gern, dass ich Kaffee mit euch trink. Jetzt bin ich blamiert für die ganze Lüte. Masch heil, so ich gezogen denk. Mutter, du hast gesagt, die tät mir abes gern. Ich will abes haar, ich will in Zungenstein. Du hast gesagt, die gibt dir abes und jetzt will ich in Zungenstein. Nein, nisch geht's, wo ich gezogen denk. Es geht heil, ab, heil geht's jetzt. Dieser Text wurde gesprochen von Frauen aus dem Landfrauenverein Hohe Rhön, Hilders. Die Sprecherinnen waren Frau von Habel, Helene Seifert, Frau Aumüller, Elisabeth Eckert, Mariaje, Elisabeth Spiegel.